Afrika mot en förloren Asia sa så att dikta tas med av en jugend av visen i dagligen. Men den evigen tog att en del missen bleiben men den gott ni hette gelegat reins und die allige Schrift gar fein. So hat Gott aus seiner Barmherzigkeit die Ehe liegen uns manche Träger sie uns in der Hut fest angenommen durch seinen eingeborenen Sohn. Der hat mit Tod und Teufel gerungen, dass er uns recht zum Leben bringen. Gott der Vater mit seinem Sohn im Heiligen Geist als Werk greift an, sein Engel Gabriel sendet er nach Nazareth sieben. Feine Jungfrau, keusch und rein, den schönen Grüß sagt er ihr an und sprach, du werdest neu geboren. Zum Gottes ganz aus und vor, großer Lieblich zeigt dir an, dass er wird sein, das riesige Elf und dein Halle der ganze Welt. Er wird dir alle bringen zurück, was doch Adam und Eva gefallen ist. Weiter sagen, wie es erging in denselben Tagen, das Kindlein wuchs, lebte auf Erden mit seinen Lehren Wundertaten. Hat die Menschen zu sich geladet, hat sie ganz recht unterweisen, die sie ehren sollen preisen, auf alle Lieb sollen sie streben, haben an seinen Boden leben, und weil sie jeder Mann erkennen, die wahren Christen nennen, den Glauben lieber sie nicht. Glauben, der ist ein Gott von Gott, der sonst niemand zu geben hat. Und bitten wir den Heiligen Geist um den rechten Glauben an am Main, dass er uns in der Macht bekehren, aus Geist und Wasser neu gewähren, denn Christus selbst, was er ist, hat auch gewaschen bereit ist. Wie aber die Welt jetzt leben, mit dir tauf, mag wie leben, bei nur ihren Willen leben, Gottes Gebot nur widerstreben. Hoffe doch ein Gutes nur daneben, was aber Gott will, sollen wir sie tun. Seinen Willen zu widersehen, sagt uns die Heilige Schrift ins Gemein. Mein liebes Kind, soll's wissen, dass in guten Sorgs können die werden lassen. Gott, deinem Vertrauen und auf das Leiden Christi bauen. Weil Gott das einzige Opfer ist, für unsere Sünde nur alle Frieden. Sollst den rechten Glauben fassen, zu danken Gott nicht unterlassen, der uns also hat geliebt. Gab seinen Sohn für uns in Tod, er hat all unsere Sinn getragen. Gibt uns auch alle zu sich laden, da sie zu willkommen soll, will uns geben Freude. Mein Kind, so sei nur fromm, bete ich vor Gottes Lasterung. Er wird ja Christus Gottes Sohn, mit allen deinen Engeln schon. Kraft und große Herrlichkeit erscheinen, die die Schrift beschreibt. Immer Ruhe und der Lahn, am jüngsten Tage Recht zu an. Urteilen der Kreis der Erde, wer ein Große ist, aber alle Völker dieser Welt, da werden wir Christus unterscheiden, die Rechten seine Schafflein leiten, ihm weg zu seinen linken Stellen und bald danach das Urteil fällt. Sagen Sie dann zur rechten Seite, komm her, alle ihr Gebenedeitet, sitzet nun in Ewigkeit, Vaters Reich ist euch bereit. Dann wird er seine Hand ausstrecken, im Bösen mit seinen Urteil schrecken, welche sind die Berg zur linken Seite versperren, der Reformelle Deine, Gerinnen,
Rettigo, sei verdammte Schariere, von mir kalt nicht genommen war, die Gerechten vor Gottes angesehen scheinen wie das Sonnenlicht. Und wenn mein Angingo sei mit Alt und Wenigkeit, was soll du, liebes Kind, betrachten, denn niemand kann genug aussprechen, weil Gott Angst, Schrecken und Sagen die gottlose Werden auf sich tragen. Soll die von Winden schrecken und die zu guten Wacken, auch wacken der Gute tun. Sonst ist man gemieden, vor Gott zu haben ein gutes Gewissen. Wie alle Mensch und Gottes Geist, kein Christ kann sein, wie du wohl weißt, kann nicht verstehen. Für Gottes Sagen kann auch mit sein Gebet nicht schaffen. Muss der Geist die Wahrheit haben, denn die Wahrheit ihn nicht umwachen. Neuen Schneider, du liegt diese bei rechter Zeit, das sind dein armes Sinn. Herzen, du die Gott entgeben, als er durch seinen Heiligen Geist erkennt in deine Sünden leist. Dein Herz erleuchtet dich, bitte.